Wer bist du, der sich von der Nacht beschirmt, drängt an mein Herz? Bist du nicht Romeo? Oh Julia, mit Namen weiß ich dir nicht zu sagen, wer ich bin. Nenn Liebster mich. Dann lege ich dir mein ganzes Glück zu Füßen und folge durch die Welt, dir als Geliebte. Doch nun, gute Nacht. Auf bald, Liebste Julia. Auf bald, Liebste Julia.